braun wie Schokolade ist mein Pferdchen Franz. Vorn hat es zwei Ohren, hinten einen Schwanz. Braun wie Schokolade ist mein Pferdchen Franz. Vorn hat es Na zwei... Nu, was baust du mir denn da vor mein Haus? Eine Futterkrippe für mein Pferdchen. Nun schlage einer lang hin. Du hast ein Pferd? Wo denn? Heute noch nicht, aber morgen. Da hat Pitti nämlich Geburtstag. Und das Pferd ist sein Herzenswunsch. Ein echtes Pferd? Hier zwischen Hundehütte und Gartenbank wird mein Pferdchen wohnen. Und wenn es nun regnet oder schneit? Ei, Mappi, du bist wirklich eine echte Hilfe. An den Regen hat Pitti noch gar nicht gedacht. Oh, aber bei mir kann sich dein Gaul nicht unterstellen. Sonst haut er mir mit dem Schweif mein Eingemachtes vom Schrank. Pitti ist gleich wieder da. Er holt bloß einen Regenschirm für sein Pferdchen. Oh, eins, zwei, drei, vier. Vier Schritte zwischen Hundehütte und Futterkrippe. Verdammt eng. Wenn das Pferd schlecht träumt, fetzt es mir mit seinen Hufen das Dach über dem Kopf weg. Eins, zwei, drei, vier. Zurück auch nur vier Schritte. Zu riskant. Mein Haus muss ein Stück weiter nach rechts rücken. Ein Pferd. Ist denn sowas überhaupt erlaubt? Da könnte ich mir ja einen Elefanten als Schoßhündchen halten. Hau, ein Stück. Knack. Mappi, willst du etwa mit deinem ganzen Haus umziehen? Wenigstens noch ein Stückchen. Sonst rückt mir das Pferd zu nah auf den Pelz. Von welchem Pferd sprichst du eigentlich? Na, von Pittis Pferd, das er morgen zum Geburtstag bekommt. Aber Moppi, Pitti hat doch erst Geburtstag, wenn die Primeln blühen, Nacknack. Stimmt. Na, so ein Spinner. Und ich bin dabei, mein Heim aus den Angeln zu heben, damit mir sein dämliches Pferd nicht das Dach über dem Kopf zusammendonnert. Pitti soll mir bloß vor die Pfoten kommen. Knack, da kommt er schon. Braun wie Schokolade ist mein Pferdchen Franz. Vorn hat es zwei Ohren, hinten einen Schwanz. Eine Futterkrippe für einen Schwindel. Du hast morgen nicht einmal Geburtstag. Und ich hebe dafür mein Haus aus den Angeln. Na, da fehlen mir glatt die Worte. Siehste, alles umsonst. Nun hast du es doch gemerkt, dass Pitti morgen gar nicht Geburtstag hat. Und ein Pferd, ein richtiges, lebendiges Pferdchen, das ist nun mal Pittis Herzenswunsch. Knack, Pitti, manche Wünsche gehen eben nie in Erfüllung. Ich habe auch so einen Herzenswunsch. Was denn? Wünschst du dir etwa auch ein Pferd? Nein, ich träume davon, dass mein Schlafkörbchen fliegen könnte, überall hin. Und ich liege warm und sicher darin und dann fliege ich über den Nordpol. Einer verrückter als der andere. Da gehe ich doch lieber nach Hause. Hast du denn keinen Herzenswunsch? Ich? Natürlich, aber einen vernünftigen. Ich wünsche mir einen Löwen als Freund, der mir immer hilft, wenn ich in der Klemme bin.
Maximilian heißt er. Puh, da hat sich Pitti ganz umsonst auf den Daumen gehämmert. Jetzt kann er die Futterkrippe auf den Müll werfen. Halt, halt, Pitti. Die Futterkrippe mit dem Heu stellen wir an den Gartenzaun für alle Rehe und Hasen. Und den dicksten Hirsch nennt Pitti Franz. Och, ist ja noch lange nicht Winter. Man muss die Waldtiere ja auch erst anfüttern, damit sie im Winter wissen, wo sie Heu finden, nack, nack. Hm. Macht mal Platz da. Heu. So. Mappi, du trägst ja die Futterkrippe wie einen Rucksack auf dem Rücken. Du bist riesenstark. Hm, immer wenn ich an meinen Herzenswunsch, ihr wisst schon, an den Löwen denke, dann wachsen mir Löwenkräfte. Habe euch ja gleich gesagt, es ist ein praktischer Wunsch. Gute Nacht. Ich fliege jetzt mit meinem Schlafkörbchen nach Caro Bambolin. Nack, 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 nack. Tschüss, Moppi. Pitti muss wissen, wo Caro Bambolin liegt. Der reitet mit seinem Pferd einfach hinterher. Nun schlägt es 13. Ich gehe lieber schlafen. Sonst fliegt mir noch Schnattchens Schlafkörbchen um die Ohren.